Stell dir vor, deine Kaffeemaschine weiß genau, wie du den Latte magst. Bleib dran, ich zeig dir, wie KI deine Morgen rockt. Morgen müssen wir E-Mails schreiben, To-Dos abarbeiten und tägliche Agenda planen. Aber generative KI macht das für dich. In Sekunde, von Mailentwurf bis zum Terminkalender. Statt stundenlang am Text zu tüfteln, geht's jetzt in 5 Sekunden perfekt mit ChatGPT und Co. Wow! Ich selber nutze für meine Recherche, spar so locker 2 Stunden pro Tag. Rieseni Firms wie SAP, Swisscom und DACH-Startups schwören längst auf die Tools. Wieso nicht du? Wie würdest du KI in dem Morgen use? Schreib's in Kommentar. Und für mich menschlich erklärt AI-Hacks, folg mir für echte Tipps.